Im Koran, dem heiligen Buch der Muslime, teilt Allah, der Allmächtige, uns etwas Wichtiges über Jesus mit. Jeder von den Leuten des Buches wird an Jesus glauben, bevor er stirbt. Und am jüngsten Tag wird er die Wahrheit über sie sprechen. Dies stammt aus Sure An-Nisa, Vers 159. Lassen Sie uns darüber in einfachen Worten sprechen. Dieser Teil des Korans spricht über den Propheten Jesus. Er besagt, dass bevor Jesus stirbt, alle Leute des Buches, das heißt, Juden und Christen, an ihn glauben werden. Und am letzten Tag, wenn alle beurteilt werden, wird Jesus die Wahrheit über sie sprechen. Das ist etwas Besonderes, denn wir glauben, dass Jesus lebendig in den Himmel aufgenommen wurde und er wird auf die Erde zurückkehren. Aber es gibt einen Mann namens Mirza Ghulam Ahmad Qadiani, der etwas anderes sagt. Er behauptet, dass Jesus, der Sohn der Maria, bereits gestorben ist und dass er, Mirza, an seiner Stelle gekommen ist. Jetzt müssen wir darüber nachdenken und prüfen, ob dies mit dem übereinstimmt, was uns der Koran erzählt. Heute gibt es immer noch Juden, die nicht an Jesus glauben. Einige sagen sogar schlechte Dinge über ihn und warten auf einen anderen Messias, den Antichrist. Christen glauben auch an Jesus, aber sie betrachten ihn als den Sohn Gottes, was nicht dasselbe ist wie der Glaube der Muslime. Wenn Jesus bereits gestorben wäre, würde der Koran uns sagen, dass alle Juden und Christen auf die richtige Weise an ihn geglaubt hätten, bevor dies geschehen wäre. Nun, was Mirza betrifft. Er ist seit vielen Jahren verstorben, aber die Christen, die zu den Leuten des Buches gehören, haben nicht an ihn als den verheißenen Messias geglaubt, bevor er starb. Und sie glauben auch heute nicht an ihn. Wenn Mirza wirklich der verheißene Messias gewesen wäre, dann hätten nach dem Koran alle Leute des Buches an ihn geglaubt, bevor er starb. Die Behauptung von Mirza Qadiani, dass Jesus, der Sohn der Maria, Friede sei mit ihm, gestorben ist und er an seine Stelle getreten ist, ist nicht nur widerlegt, sondern widerspricht auch den Überzeugungen des Korans.